Immer mehr Tastaturen im Sortiment von Digitec Galaxus sind sogenannt Hotswap-fähig. Sie erlauben es dir, Switches ganz einfach rauszunehmen, ohne zu löten. Dann verlockend ist es auch und es ist auch recht cool. Trotzdem solltest du zwei Sachen beachten. Die erste Sache betrifft den Switch an sich. Du hast hier die zwei Pins, die du nachher probierst, auf dein PCB aufzudrücken, respektive Hotspot-Sockel. Du musst unbedingt schauen, dass die gerade sind, von Anfang weg. Wenn die nämlich ein bisschen verbogen sind und du sie probierst draufzudrücken, verbiegen sie sich nur noch mehr. Und die wieder gerade zu bekommen, ist echt mühsam. Der zweite Punkt betrifft die Platinen an sich. Also dort, wo du die Switches drauf tust. Es ist mühsam, ich weiss, wenn ich das jetzt sage, aber mein Tipp an dich, nimm die Platinen raus. Weil nur so hast du die Möglichkeit, Druck von hinten auf einen sogenannten Hot-Swap-Sockel zu geben. Weil wenn du das nicht machst, kann es sein, dass wenn du den Switch reindrückst, der Hot-Swap-Sockel gerade wegkommt. Es mag an einer schlechten Lötstelle liegen. Das ist mir in diesem Beispiel hier passiert. Der Hot-Swap-Sockel ist losgekommen. Ich konnte ihn nicht mehr anmachen, nicht mehr anlöten. Das PCB war einfach futsch. Und das willst du definitiv nicht.